Bonjour, merci, dass der Astrid Lulling TV Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung noch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen und lauschen. Eigentlich soll ein Journalist kein Kommentar zu Aussagen von Politikern an einer Pressekonferenz schreiben, wenn er selber nicht dabei war. Das elementare Regel hat der Wortjournalist Zeimet leider nicht befolgt, wie ihn am Lützeburger Wort vom 29. Oktober unter dem Titel So ein Schwachsinn ein Kommentar zu meinen Aussagen auf einer Pressekonferenz von den Lützeburger Europadeputierten gemacht hat, die den 26. Oktober stattfand hat. Das Informationsbüro vom Europaparlament zu Lützeburg hat die exzellente Idee, so ein Pressebriefing in Form von einem Petit Déjeuner am Europahaus zu organisieren, den Länge von der Zahl von den präsenten Journalisten 15 ein großer Succès war. Bei der Gelegenheit konnten 4 von den 6 Europadeputierten, die gekommen waren, über ihr Erbicht berichten und noch zu aktuellen Themen Stellung holen. Dazu gehört auch den Dauerbrenner, Doppelkandidaturen bei Europa an nationale Wahlen, wann die 2009 am Juni zu Lützeburg denselben Tag stattfanden gäfen. Darüber, ob die Wahltermine besser getrennt gäfen oder ob wie Doppelkandidaturen, die seit 1979 gang ergeben sind, verhindert sollen gehen. Darüber, wie gesagt, scheiden sich die Geister an den Parteien sowie auch zwischen den Parteien. Natürlich gibt es Rezepte für zu verhindern, dass am Juni 2009 den nämlichen Tag zu Lützeburg National- und Europawahlen stattfanden. Weil ich seit 1965 an der Chambre bin, mich so gut erinnern, dass am Hirsch 1961 die Chambre frühzeitig abgelöst wurde, weil es unter dem Premierminister Werner damals eine Krise an der großen Koalition mit der LASAP gab. Weil ich mich also, wie gesagt, so gut daran erinnere, habe ich mit meinem bekannten Sinn für Ironie gemeint an der Pressekonferenz, eine Regierungskrise so Ende 2008 wird der sichere Weg für die Wahlen für das Europaparlament an als Chambre endlich zu trennen. Das hat den Wortjournalist dazu verlegt, vorzeitig Neuwahlen für die Chambre als Unfug zu bezeichnen. Ich muss doch daran erinnert gehen, heute geschrieben, dass meine Partei, CSV, nicht mehr für eine zeitliche Trennung von den Wahlen antreten. Mir also so ein Beschluss nicht bekannt, das ist aber möglich, dass in am stillen Kämmerlein geholt auf alle Fall nicht auf einem Kongress, weil die findet den 17. November statt. Selbstverständlich respektieren ich all demokratische Beschlüsse von der Partei, an der ich Member bin, mit ein Ausfuhr, der sichere Weg für die 2 Wahlen mal endlich zu trennen, wie eine Regierungskrise, wie man sie früher kannte, als aber sicher kein Fall für den Disziplinarrat von der Partei. Es ist meiner Meinung nach kein Schwachsinn, über eine Trennung von den Wahlen nachzudenken. Das geschieht übrigens auch an Europa, wo über eine Vierverteilung von den Europawahlen ab Mai 2009 nachgedacht wird, weil man direkt nach der Konstituieren vom Parlament in Juli, also wenn das Büro und alles gewählt wird, Parlament also konstituiert wird, weil man dann direkt an die Sommerpause fallen
aber wie gesagt, darüber, ob so Wahlen könnten nicht am Juni mehr echter stattfinden, Wahlen für die Member vom Europaparlament zu wählen, darüber muss der Ministerrat einstimmig beschließen. Das ist aber ziemlich aussichtslos. Ich bin natürlich nicht froh darüber, dass auf der dritten Seite vom Lützeburger Wort steht, einige unserer Europaabgeordneten, die geben nimmen abfallen, wenn sie aus der Rum fallen. An dem Zusammenhang bin ich genannt, dann noch meine Kollegin Lydie Polfer. Ich muss sagen, das gesehen ich als ein fatzig Gemengheit und meine Adresse. Jedereen, der meine Arbeit am Europaparlament verfolgt, die weiß, dass ich da eigentlich als ein Wiesbei bekannt bin, und mich Gott sei Dank auf vielen Dossiers erfolgreich für Lützeburg angesagt habe. Ich gebe dem Sportjournalisten mal Roden, zum Beispiel bei den Vertretern von der Lützeburger Finanzplatz, ob das nun Banken sind, Investmentfonds, Börsen und so weiter, nur zu fragen, ob ich bei ihnen durch meine Arbeit abgefallen bin. Es ging dadurch bei den Lützeburger Bauern, bei den Winzer, den Gärtner, bei der Post, bei der Société Européenne des Satellites, bei den Bierbrauer oder bei den Weinzüchtermächen. Wann an der letzten Zeit an seiner Zeitung über die Arbeit man Bericht gibt, wie früher, kann ich das nicht mehr bedauern für die Leser, auch für die so gute Qualität von der Information über Europa an der Zeitung. Das berechtigt die Journalisten aber nicht dazu, so ausfallen, mir vis-à-vis zu gehen. Ich komme den Kommentar, den 29. Oktober, also nur einer Pressekonferenz vom 26. Oktober, geschrieben gouf und am Wort publiziert gouf, recht den 6. November lesen, weil ich vom 27. Oktober bis den 6. November als Member von der Korea-Delegation vom Europäischen Parlament aus Südkorea zu Seoul und als Präsidentin von der Assoziation Lützeburg-Taiwan zu Taipei war, wo mit mehr übrigens 19 einer Lützeburger bei Audienzen, beim Vizepräsident vom Parlament, bei der Vize-Außenministerin, einer anderen, Madderliewe konnten, wie an Taiwan, meine Arbeit am Europaparlament, für hier Interessen zu justifizieren, unerkannt wird. Eigentlich schwätze ich nicht gern an eigener Sache. Aber was zu weit geht, geht zu weit. Und noch ich und recht, mich gegen regelrecht Ehrabschneidung zu wehren. Vielleicht gibt es für den Autor von dem Kommentar ganz persönliche Grund, mich als Europadeputiert zu denigrieren. Wenn ich am Europaparlament abhalten gebe, dann kommt ein Deputierten aus dem Süden nachregeln. Den aber darauf gut nicht aus, als nicht so wie den mir schwach sind und ich die Welt, weil da kennt hier vielleicht am Chamber nachregeln. Dass ich ihm die Gefallen nicht machen, darauf kann sich verlassen. Wenigstens so lang wie den Herrgott mit Schnitzouse schrift. Ich hoffe, dass das nicht so bald der Fall wird sein. Bis dahin berichten ich euch alle Woche über die Aktualität an meiner Arbeit aus dem Europaparlament und an dem Parlament. Und ich sage euch merci für das Nachluistern und au revoir bis die nächste Woche.